Ein aus dem Ziegelmauerwerk gebautes Haus wird idealerweise mit einem Kamin ergänzt, der aus demselben Material erstellt wird. Dieses Material sind plangeschliffene keramische Kaminformsteine, die die gleiche Höhe wie das Mauerwerk haben. Man kann einen Kaminkörper mit beliebig vielen Rauchröhren in beliebiger Kombination der Durchmesser und der Typen der inneren Einsätze errichten. Die Klebemasse zum Verbinden der Kaminformsteine rühren wir in vorgeschriebenem Verhältnis mit Wasser in einem Gefäß an, in welchem wir dann die Formsteine tunken werden. Nach gründlichem Anrühren lassen wir die Masse 5 Minuten stehen. Auf eine gereinigte Unterlage breiten wir den Betonestrich aus, auf den der Kaminfuß verlegt wird. Die untere Fußkante muss in der Ebene der Fußbodenoberfläche liegen. Um senkrechte Lage des Kamins zu gewährleisten, muss der Kaminfuß genau waagerecht ausgeglichen sein. Auf die Sohle des Kaminfußes wird Betonestrich aufgetragen. In diesen Estrich wird jetzt sorgfältig der Sammelbehälter versetzt und sorgsam ausgeglichen. Dieser Sammelbehälter trägt alle anderen Schamotte-Komponenten. Der Sammelbehälter ist universell für Durchmesser 160 und 200 mm verwendbar. Die Fugenvergussmasse wird in empfohlenem Verhältnis mit Wasser angerührt. Die Masse zum Verbinden der Schamotteeinlagen tragen wir mittels eines Plastikbeutels mit abgeschnittener Ecke auf. Weiter wird die Reinigungstür versetzt, die zur Entfernung der Verunreinigungen aus dem Sammelbehälter dient. Überflüssige Masse reiben wir aus den Inneren und Außenseite mit feuchtem Schwamm ab. Rund um die Tür wird Wärmeisolierung befestigt. Diese muss in notwendiger Form angepasst werden, so dass sie dicht dem Schamottesegment anliegt. Die Isolierung befestigen wir in oberem und unterem Teil mit Bindedraht, mit dem wir sie nur so festziehen, dass der Draht sich in die Isolierung nicht einschneidet und sie nicht beschädigt. Überflüssige Isolierung wird abgeschnitten. Auf die keramischen Kaminformsteine werden wir uns vorher die Ausschnitte